Hallo meine Freunde, hola Madridistas. Bevor ich mit dem Video starte, und ich weiß, wir sind alle heiß auf dieses Thema, kurz ein Anliegen in persönlicher Sache. Dieses Wochenende bin ich wieder in Deutschland. Und zwar geht es um persönliche Angelegenheiten. Ich werde auf einer Hochzeit sein und ich freue mich riesig darauf. Für euch bedeutet das allerdings auch, dass es morgen und übermorgen wahrscheinlich kein Video geben wird. Ich arbeite an einer kleinen Überraschung, aber ich bin ganz ehrlich, ich weiß nicht, ob ich die zeitlich überhaupt noch da reingequetscht kriege. Jetzt gleich geht schon mehr oder weniger der Flieger. Ich werde auch kein Live-Watch-Along während El Clasico machen, denn sobald ich aus dem Flieger raus bin, renne ich in die nächste Bar und schaue das Spiel da. Also das wird alles ganz eng. Ich werde keine Zeit haben, nach Hause zu kommen und ein Live-Watch-Along zu machen. Ich hoffe, ihr nehmt es mir nicht böse, aber hier und da werde ich meine Gedanken auf Twitter teilen. Könnt mir da gerne folgen. Wahrscheinlich mache ich eventuell auch einen Livestream nach dem Clasico, damit wir uns darüber unterhalten können. Ja, wie dem auch sei, heute sind wir hier, um uns über den neuen Trainer von Real Madrid zu unterhalten. Und ganz ehrlich, die Informationen, die heute in Spanien aufgetaucht sind, und nicht nur in Spanien, sondern auch in Italien oder wo ist Fabrizio Romano überhaupt unterwegs, die haben mir ein enormes Lächeln ins Gesicht getrieben. Ja, der Italiener Fabrizio Romano hat bestätigt, Xabi Alonso ist bereit, der neue Trainer von Real Madrid zu werden. Die Marca ist sogar noch einen Schritt weiter gegangen. Die redet schon konkret über die Dauer des Vertrags, über das Personal, das er mitbringt und über die Transfers, die Real Madrid tätigen möchte. Also wie ihr hört, das wird auf jeden Fall ein sehr interessantes Video. Viel Spaß dabei. Ja, seit Wochen, seit Monaten inzwischen gibt es immer mehr die Gerüchte, Xabi Alonso soll der Nachfolger von Carlo Ancelotti sein. Und es sind nicht nur Gerüchte, es sind auch Informationen. Ein Fabrizio Romano, die Quelle Nummer 1 in der Welt des Fußballs, hat schon gesagt, Xabi Alonso ist für Real Madrid die Traineroption 1, 2, 3, 4 und 5. Und er hat auch schon bestätigt, dass es Gespräche gibt zwischen dem Manager von Xabi Alonso und zwischen Real Madrid. Aber diese ganzen Gerüchte oder Informationen werden immer konkreter. Und der italienische Transferguru hat das gepostet, was ihr links neben meinem Gesicht seht. Und zwar, Xabi Alonso ist bereit, Ja zu Real Madrid zu sagen und seinen Wechsel dann abzuschließen, sobald der Abgangsprozess mit Ancelotti abgeschlossen ist. Bayer Leverkusen beschleunigt den Prozess zur Suche nach einem neuen Cheftrainer und führt Gespräche, da nun mit dem Abgang von Xabi zu rechnen ist. Ja, also wie gesagt, der Italiener bestätigt, Xabi Alonso wird der nächste Trainer von Real Madrid. Wer in diesem Fall allerdings noch konkreter wird, ist die Marca rund um José Félix Díaz. Die haben sogar berichtet, wie lange er kommen wird, wer sein Co-Trainer wird, Fitnesstrainer etc. pp. Welche Transfers Real Madrid tätigen wird. Und das schauen wir uns jetzt zusammen einmal an. Xabi Alonso wird der Nachfolger von Ancelotti bei Real Madrid. Carlo verabschiedet sich am Ende der Saison. Am 25. Mai wird Real Madrid eine der glorreichsten Perioden seiner Geschichte abschließen. Was Carlo Ancelotti erreicht hat, wird in goldenen Buchstaben in die Fußballbücher eingraviert werden. Und zwar nicht nur in die des Madrider Vereins. Ancelottis Erfolgsbilanz als Madridista umfasst 3 Champions-League-Titel, 3 Club-Weltpokale, 3 europäische Superpokale, 2 La Liga-Titel, 2 Königspokale und 2 spanische Superpokale, wobei noch nicht feststeht, was in der laufenden Meisterschaft passieren wird. 15 Titel, womit er den legendären Miguel Muñoz übertrifft. Am 25. Mai wird er sich verabschieden und Real Madrid wird eine neue Ära unter der Leitung von Xabi Alonso beginnen. Sowohl Ancelotti als auch Real Madrid haben sich darauf geeinigt, alles beiseite zu schieben, um die Meisterschaft zu gewinnen. Aber vorher haben sie miteinander gesprochen und einen mehr als freundlichen Abschied gestaltet, der mit einer stilvollen Verabschiedung des Italieners enden wird. Also, was ich immer wieder gesagt habe in meinen Videos, Carlo Ancelotti
ist eine lebende Legende. Nur weil diese Saison nicht funktioniert hat und wir alle zu Recht sauer waren über einige Entscheidungen, nimmt das oder beschmutzt das nicht die Legacy von Carlo Ancelotti bei Real Madrid. Der erfolgreichste Trainer aller Zeiten. Wir sollten eine Statue vor dem Santiago Bernabéu für ihn bauen, von ihm und von einigen anderen. Also eine absolute Trainerlegende. Ein Mann mit Stil, der richtige Trainer für Real Madrid in den letzten Jahren war. Ohne ihn hätten wir diese Titel nicht geholt. Das möchte ich nochmal betonen. Jetzt wird es Zeit für eine neue Generation, da sind wir uns auch alle einig. Aber dieser Trainer hat nichts anderes als Respekt verdient von dem Madridismo. Und das sieht auch ein Florentino Perez so, ein Vorstand. Sie möchten ihm einen wunderschönen Abschied bescheren. Und ich finde, der Italiener hat das verdient. Lesen wir mal weiter. Die Einigung kam nach dem Champions-League-Spiel gegen Arsenal zustande, als der Trainer und der Vorstand des Vereins miteinander sprachen und feststellten, dass es für alle das Beste sei, sich zu trennen. Bis zu diesem Zeitpunkt hatten sich die Verantwortlichen von Real Madrid darauf beschränkt, den Markt zu sondieren und zu beobachten, wobei Xabi Alonso die Hauptrolle bei vielen der getätigten Wechsel spielte. Ancelotti wusste, dass die brasilianische Nationalmannschaft auf ihn wartete und beschleunigte von diesem Moment an die begonnenen Kontakte, die in den nächsten Tagen zur Unterzeichnung eines Vertrages bis zur Weltmeisterschaft 2026 als Chef des fünfmaligen Weltmeisters führen werden. Also, wie ich es euch in den letzten Wochen, Monaten auf meinem Kanal schon gesagt hatte, Real Madrid war immer den Markt am Sondieren. Es war immer so eine Frage, kriegt Carlo Ancelotti die Mannschaft doch noch gepackt? Schafft er es wie so oft in den letzten Jahren noch den Hebel umzustellen, dass Madrid doch noch funktioniert? Aber spätestens nach dem Aus gegen Arsenal waren allen Beteiligten klar, die Ära Carlo Ancelotti bei Real Madrid ist beendet und für mich ist das die absolute richtige Entscheidung. Er kennt Real Madrid in- und auswendig. Xabi Alonso, der einen Vertrag für 3 Saisons unterschreibt, kennt Real Madrid in- und auswendig. Es stimmt, dass er Valdebebas 2019 hinter sich ließ, als er beschloss, dass es an der Zeit war, den Schritt in den Profifußball zu wagen. Sein Ziel war Sanse, das ist übrigens die zweite Mannschaft von Real Sociedad, wo er 3 Spielzeiten lang blieb, um sich 2022 Bayer Leverkusen anzuschließen und 2024 das Double aus Bundesliga und Pokal zu erreichen. Die Mannschaft aus der Aspirinstadt hatte noch nie die Bundesliga gewonnen und konnte damit die Dominanz der Bayern, die 11 Spielzeiten in Folge andauerten, beenden. Ja, das ist auch einer der Punkte, warum natürlich Real Madrid sich für Xabi Alonso entschieden hat. Er ist ein Junge aus dem eigenen Haus. Er hat nicht nur bei Real Madrid gespielt, er hat auch seine allererste Trainerstation in der Jugend von Real Madrid gehabt. Real Madrid hat also immer ein Auge auf ihn geworfen. Ein Florentino Perez ist ein Riesenfan auch von seinem Charakter, von seinem seriösen Auftreten etc. Das sind Punkte, die für Florentino Perez unglaublich wichtig sind. Die ersten Erfahrungen hat er bei der zweiten Mannschaft von Real Sociedad gemacht und was er bei Bayer Leverkusen gemacht hat, das brauchte ich euch gar nicht vorlesen, das brauche ich euch auch nicht erklären, das habt ihr alle gesehen. Unglaublich. Mit Co-Trainer und Fitnesstrainer Sebas Padilla ist für Xabi Alonso unverzichtbar geworden. Seit sie sich in Valdebebas kennengelernt haben, ausgebildet in der Jugendakademie von Rayo Majadahonda, durchlief er anschließend die Weiße Fabrik mit einer kleinen Unterbrechung in Mexiko. Er war der Reisebegleiter, den Madrid dem ehemaligen Mittelfeldspieler während seiner Zeit als Trainer in der Weißen Jugendakademie zur Seite stellte. Und seither sind sie das perfekte Paar und ideale Reisebegleiter für den Trainer geworden. Also, ihr hört selber, ein Xabi Alonso wie jeder andere Trainer auch bringt natürlich seinen eigenen Stuff mit. Darunter sein Co-Trainer, den er kennengelernt hat in der Jugendakademie von Real Madrid. Also Xabi Alonso wird nicht der Einzige sein, der nach Hause kommt. Neben dem Trainer wird auch Alberto Encinas, Alonsos vertrauter Fitnesstrainer in Valdebebas, zu sehen sein. Encinas, der in der Saison 2011-2012 beim FC Barcelona tätig war, hat unter anderem in den Vereinigten Staaten und in Dänemark gearbeitet.
Die Fragezeichen hinter Pintus. Die Frage ist nun, was mit Antonio Pintus geschieht, der während der Amtszeit von Carlo Ancelotti für die körperliche Vorbereitung zuständig war. Allerdings als Angestellter des Vereins und nicht als Mitglied des Trainerstabs des Italieners. Ein neuer Konditionstrainer ist in der ersten Mannschaft angekommen und die Wahrheit ist, dass die Daten und die körperlichen Empfindungen in der laufenden Saison nicht die besten sind. Ja, und das ist auch ein Thema, wo viele von euch mich angesprochen haben. Wird ein Antonio Pintus weitermachen etc. Und ich habe da geteilte Gefühle. Ich bin und war immer ein großer Antonio Pintus-Fan. Allerdings muss man sagen, die Verletzungen, die Real Madrid in den letzten 2 Jahren hatte keine andere Profimannschaft in diesen Dimensionen. Natürlich, alle haben hier und da mal Verletzte, aber in dieser Häufigkeit. Real Madrid hat bereits den Arzt getauscht, aber die Verletzungen halten trotzdem weiterhin an. Jetzt ist natürlich die Frage, ob Antonio Pintus nicht vielleicht auch etwas in der Zeit stehen geblieben ist, auch wenn ich das von außen nicht zu 100% sagen kann, aber die Vermutung ist da, dass er sehr intensiv mit den Jungs arbeitet. Vielleicht ist das richtige Training für eine Saison, die 30, 40 Spiele andauert. Inzwischen muss man aber Spieler auf Saisons vorbereiten, die 70 Spiele lang dauern. Und wenn ich zum Beispiel sehe, ich bleibe bei unserem direkten Konkurrenten FC Barcelona, was die am Dienstag in Mailand gelaufen sind, und zwar alle, dann erkenne ich einen Unterschied im Fitnesszustand zwischen den Spielern von Real Madrid und dem FC Barcelona. Vielleicht wäre ein neuer Fitnesscoach das Richtige, bin ich zu eurer Meinung gespannt. Luis Llopis, der Torwarttrainer des Vereins, mit dem Ancelotti in vollem Einvernehmen gearbeitet hat, wird weiterhin mit der ersten Mannschaft arbeiten. Llopis war bereits während Alonsos Zeit als Trainer der zweiten Mannschaft von San Sebastián bei Real Sociedad tätig. Innenverteidiger und Mittelfeldspieler. In den Gesprächen, die Xabi Alonso geführt hat, hat er verstanden, dass die Verpflichtung unter der Kontrolle des Vereins erfolgen. Der Trainer hat ein Mitspracherecht und kann Vorschläge machen. Aber der Verein ist es, der die neuen Verpflichtungen vornimmt. Das heißt, dass alles nach der Strategie abläuft, die sich bewährt hat, wie die Bilanz von Real Madrid in den letzten Jahren zeigt. Im Rahmen dieser Gespräche wurde deutlich, dass es keine Notwendigkeit für die viel beschworene Revolution im Kader gibt. Erstens, weil es nicht möglich ist, und zweitens, weil man Vertrauen in die Qualität eines Kaders hat, der in dieser Saison nicht den Anforderungen gewachsen war. Man erhofft sich eine Reaktion von einigen Spielern und eine Leistungssteigerung von Spielern, die dazu bestimmt sind, den Unterschied zu machen, wie Vinicius und Mbappé sowie Bellingham. Ja, wie ihr gerade gehört habt, die Hauptverantwortung für die Transfers, die bleibt natürlich bei Real Madrid. Das ist die letzten Jahre immer so gewesen. Was bedeutet das allerdings? Natürlich wird ein Real Madrid versuchen, dem Trainer Xabi Alonso die Wünsche zu erfüllen. Die wollen ja erfolgreich sein. Und wenn er sagt, für mein Konzept brauche ich einen offensiven linken Verteidiger, werden die jetzt nicht sagen, ja, du arbeitest nächste Saison mit Ferland Mendy. Oder wenn er sagt, ich brauche einen Stoßstürmer, werden die dem jetzt keinen rechten Flügel kaufen, etc. Also, das sieht so hart aus. Real Madrid hat die Hauptverantwortung, aber natürlich möchte Real Madrid Erfolg. Real Madrid möchte Spieler, die den Fußball dominieren. Und wenn er sagt, ich möchte einen offensiven linken Verteidiger, wird Real Madrid nach einem offensiven linken Verteidiger suchen. Das ist ja logisch. Aber welche Verpflichtungen Xabi Alonso genau möchte, das weiß der Marca auch. Schauen wir uns das an. Nach der bereits erfolgten Verpflichtung von Alexander-Arnold und den verschiedenen Bemühungen um einen Linksverteidiger zielen die nächsten Schritte auf einen Innenverteidiger, Huijsen als Hauptalternative und einen Mittelfeldspieler ab, womit die Wünsche des Trainers erfüllt werden. Also Xabi Alonso hat Trent Alexander-Arnold und wünscht sich, wie so viele Madridistas, natürlich einen neuen linken Verteidiger. Denn diese Saison haben wir gesehen, sowohl ein Ferland Mendy, auf den ist verletzungsbedingt einfach kein Verlass, als auch ein Fran Garcia, auf den hat ja auch nicht mal ein Carlo Ancelotti vertraut. Ich erinnere euch dran, dass in den wichtigen Spielen, wenn es drauf ankam, hat ein Carlo Ancelotti einen Alaba da aufgestellt oder einen Camavinga. Also ein Fran Garcia hat einfach keine Zukunft mehr bei Real Madrid. Ja, und dann möchte er noch einen Innenverteidiger, habe ich ja gestern dazu was gesagt, auch von Marca die Information, dass Huijsen da der Hauptkandidat ist und er möchte noch einen Mittelfeldspieler. Ja, sind wir mal gespannt, wer da kommt. Ja,
Nach der Clubweltmeisterschaft. Real Madrid möchte, dass die Club-WM mehr als nur ein weiterer Wettbewerb ist. Und deshalb wäre es anfangs sehr schwierig gewesen, einen Interimstrainer zu verpflichten. Aber man war sich einig, dass es das Beste wäre, wenn Ancelotti im Juni die brasilianische Nationalmannschaft übernehmen könnte. Und dass es für den Italiener sehr schwierig wäre, zu bleiben, wenn er die Mannschaft nicht weiter betreuen würde. Die Schlussfolgerung ist, dass Solaris Anwesenheit durchaus als Überbrückung bis zur Ankunft von Xabi Alonso dienen könnte, damit dieser nicht Spieler managen muss, die nach dem nordamerikanischen Turnier nicht weitermachen können. Also da bin ich mir tatsächlich nicht so sicher. Ich glaube, ein Xabi Alonso hätte kein Problem, da mit einem Modric zu arbeiten, mit einem Lucas Vazquez, wenn die einen Monat später gehen. Ich glaube, das wäre nicht das große Problem. Bin ich mal gespannt. Das Problem ist, dass zwischen dem Ende der Weltmeisterschaft und dem Beginn der Arbeit für die nächste Saison, die in den letzten Julitagen stattfinden muss, kaum Zeit bleibt. In dieser Hinsicht dürfte es eine komplizierte Kampagne werden, da das erste offizielle Spiel einen Monat nach dem voraussichtlichen Ende der FIFA-Events stattfindet. Also Leute, bevor ich zum Schluss des Artikels komme, noch einmal eine persönliche Meinung. Dieser ganze Kalender ist ein absoluter Wahnsinn. Wir erwarten von unseren Jungs oder alle, dass die absolute Spitzenleistung liefern, am besten 2-mal die Woche. Und dann ist der ganze Urlaub von denen 4 Wochen? Naja, wie gesagt, für mich eine absolute Katastrophe. Aber auch das ist das Problem, was ich erwähnt habe. Ein Xabi Alonso, wie soll er seine neue Taktik, seine neue Philosophie, sein Spielverständnis, wie soll er das in diese Mannschaft in ein paar Wochen reintrainieren? Deshalb bleibe ich dabei, meiner Meinung nach soll er so schnell wie möglich das Traineramt übernehmen, soll so schnell wie möglich mit den Jungs arbeiten. Ja, kommen wir jetzt zum letzten Kapitel. Keine Probleme mit Leverkusen. Das Gentleman's Agreement, von dem Fernando Carros sprach, um das verbleibende Jahr des in Tolosada geborenen Trainers aufzulösen, bedeutet, dass der deutsche Club eine Gegenleistung erhalten wird. Die Beziehungen zwischen den beiden Vereinen sind ausgezeichnet und wie die Transfers von Iker Bravo und dem Jugendspieler Melvin Ukpeigbe gezeigt haben. Ja, wie gesagt, Leverkusen, Ehrenmannschaft, wird sich an ihr Wort halten. Und das war der Abschluss des Artikels. Wie gesagt, ich fand den Artikel extrem interessant, extrem konkret. Also hier und da kann ja eine Zeitung mal falsch liegen. Aber wir haben ja nicht nur die Zeitung, wir haben ja auch einen Fabrizio Romano. Und die Zeitung sagt ja nicht, der kommt. Die Zeitung sagt, wann er kommt. Wie lange er kommt, mit wem er kommt, welche Position er verstärken möchte, was das Statement vom Club ist zur Club-WM etc. Also das wäre für mich schon extrem viel Fantasie, wenn die Marca das komplett erfunden hätte. Für mich schaut es aus nach fundierten Informationen, wie gesagt, so, weil auch ein Fabrizio Romano das bestätigt hat. Und während ich das Video geschnitten habe, kam auch noch ein neuer Tweet von Florian Plettenberg. Ich blende euch den ein und da seht ihr auch, Xabi Alonso steht kurz davor, Bayer 04 Leverkusen zu verlassen. Eine offizielle Ankündigung wird in Kürze erwartet. Alonso wird zweifellos zu Real Madrid wechseln. Laut Marca wird er einen Vertrag bis 2028 unterschreiben. Zuvor dürfte jedoch Carlo Ancelottis Abgang offiziell bekannt gegeben werden. Die Suche nach einem Nachfolger läuft auf Hochtouren und Cesc Fabregas bleibt einer auf der Wunschkandidaten des Vereins etc. Dann geht es ein bisschen mehr um Bayer Leverkusen. Auch ein Álvaro Arbeloa wird da genannt, was mich persönlich sehr für ihn freuen würde. Aber wie ihr hört, auch ein Florian Plettenberg bringt die Informationen aus deutscher Sicht und laut seiner Information ist es unmittelbar, steht bevor, dass Bayer 04 ankündigt, dass Xabi Alonso den Verein verlassen wird. Also Leute, das ist das Video, auf das ich mich seit Wochen gefreut habe, es euch mitzuteilen. Es sieht aus, laut allen Quellen, Xabi Alonso hat ja gesagt und wird der nächste Trainer von Real Madrid. Ja Leute, ich bin gespannt, was ist eure Meinung zu diesem Thema? Glaubt ihr, er ist der Richtige? Seid ihr genauso happy wie ich? Und was sagt ihr über die Positionen, die Xabi Alonso verstärken will? Linker Verteidiger, zentraler Innenverteidiger und ein weiterer Mittelfeldspieler. Lasst eure Meinung dazu in den Kommentaren, auch wer eure Verpflichtungen wären. Und wenn ihr schon mal dabei seid, liken, teilen, followen. Ihr wisst, wie YouTube funktioniert. Und wir sehen uns am Montag spätestens wieder. Ansonsten Sonntag beim Livestream. Vielleicht mache ich morgen noch eine Überraschung, denn ein Arda Güler hat einen unglaublichen Artikel geschrieben. Einen Brief an die türkischen Jugendlichen der Welt. Aber es war so, als wenn er den für mich geschrieben hätte.
Toilette. Ich habe Rotz und Wasser geheult. Unglaublich. Also ich möchte euch diesen Brief an sich vorstellen. Mal schauen, wie ich das zeittechnisch hinbekomme. Ansonsten müssen wir das mal in einem Livestream machen. Ja, wie dem auch sei, ich freue mich auf die Hochzeit. Ich freue mich auf eure Kommentare. Bis dahin.